Ist klar, Schlauch, fahr. Heiligen. Halt mal weg. Ja, die Reifenschleifen. Fahr doch, Alter, fahr. Du darfst nicht so voll einschlagen, wenn die Reifenschleifen. Bobby, Degen, oder? Langsam, langsam, langsam. Ja, fahr. Komm, geradeaus. Fahr aus. Geradeaus, komm. Fährt ihr hier rum, oder was? Naja. Ja, da muss man jetzt ein rundes Weg. Geh! Entjungfern! Einfach geradeaus.